Unser Weg ist kein einfacher. Aber wir haben auch noch nie nach einem Einfachen gefragt. Leid und Stolz sind für uns Brüder im Geiste. Niederlagen gehören zu unserer Geschichte. Wir waren schon am Boden und sind zusammen wieder aufgestanden. Unser Zusammenhalt ist aus Leiden, Stolz und Sehnsucht geboren. Das ist der Preis, den wir bereit sind zu zahlen. Für ein gemeinsames Gefühl, das uns alle verbindet. Jetzt halten wir zusammen. Jetzt schauen wir nach vorne. Jetzt ziehen wir an einem Strang. Für unseren KSC. Denn Heimat kommt aus dem Herzen. Ich wurde an einem Stolz vom KSC. Vielen Dank.